Ihr Feinde, zeigt euch. Do is er. Ja, sag emal, ha? Der kann ja gar net erwarten. So, der is fort. Dann hab ich grad noch einen da. Scheiße, da war noch ein zweiter. Ja, sag mal, bin ich bescheuert? Eine gute Arbeit für Nachtschwärmer. Okay, fix, jetzt renn ich davon. Hab ich die Schnauze voll. Ja, ein Eigentor. Ja, wenn des grad mal wegprügeln tät. Ja, Kumpel, geh doch. Ja, der schmeißt dauernd. Der is fort. Geh noch. Scheiße, jetzt bin ich depp angelaufen. Jetzt muss ich wahrscheinlich. Oh Gott. Ja, scheiße. Jetzt hat mir aufs Hirn gehaut. Jetzt haben wir da. Oh. Ja, ich Depp, schön bin ich runtergefallen. Ja, das war's eh. Oh, eine Niederlage nach der anderen. Eine Blamage, oder? Was ja nicht. Der Trottel fällt aber nicht um. Geil, Kumpel. Jetzt komm. So schaff ich ihn, oder? Mit der Taktik. Gleich hab ich ihn. Oder nicht? Der dreht da durch. Ja, das war's eh. Aber die Faxen treibe ich ihm schon aus. Dauert grad ein bissel. Wow, schau das an. Alter. Ich tät mal sagen, Rambo-Methode. Oh, ich glaub, das funktioniert nicht. Das funktioniert nicht. Der kann mich riechen. Wenn ich stehen bleib, hat er mich. Schau dir das an. Ein Schuss und ich bin tot. Wo ist er? Oh je, er lauert. Dieser Arsch. Jetzt sag bloß nicht, du zauberst durch den Felsen durch. Dann leg ich Protest ein. Wo treibt er? Er lauert. Er möcht mich abschießen. Pass auf, jetzt greif ich an. Im Dauerlauf. Jetzt. Aber ich bin angeschlagen. Ja, diese Sau, schön. Ist ja gschert. Ja, Freunde, jetzt muss ich verzweifeln bald. Da war alles aus dem Weg. Jetzt hab ich die Schnauze voll. Endgültig. Ab damit. Schnauze, Mann, oba. Das Problem ist, dass ich die anderen Deppen nicht seh, die noch kommen. Die ballern grad wie die Wahnsinnigen. Ah, da ist die erste. Weg damit. Ja, wer mag noch? Achtung! Kugel von links und Deppen von vorn. Scheiße, lad noch. Scheißdreck. Ja, Leute, das war's schon wieder. Schicht im Schacht. Ja, Burm, auf der höchsten Stufe ist die ganze Sache ein bissel komplizierter. Da hab ich meine Probleme. Im Grunde kann es sich grad um Stunden handeln. Zefix, der Schuss nur zugenäht. Ja gut, auf ein Neues. Ich muss eindeutig schneller ziehen. Aber Schnelligkeit ist nicht meine Stärken. Das haben wir schon festgestellt. Ja, weiter, Mann, halt die Stadt. Dann triff ich leichter. Scheiße, wieder tot. Bin ich tot. Aber grad e bissel schön. Mir hat's von die Socken gehaut. Hier unten einige. Jawohl. Und ich bin wieder tot. Ja, bin ich blöd, ha? Den triff ich grad emol beim zweiten Mal. Und dann is meistens mein Charakter auch tot. Genau wie der Tchaikovsky. Der is so eben in den ewigen Jagdgründen. Der arme Hund. Nein. Aber es hat funktioniert. Alter, schau hin. Er is tot. Ich hab ihn zermalmt. Ja, das war's ja schön. Jetzt hab ich einen Herzinfarkt erlitten. Es ist etwas Eile geboten, du Wildsau. Das war meine Panzerabwehrkanone. Bissel ablenken. Ein Ablenkungsmanöver. Meilenweit drüber. Und ich bin wieder tot. Wahrscheinlich werd ich von den ganzen Fails die Hälfte ausschneiden. Aber dauert mir das zu lang. Ich mein, das mag doch keiner sehen, oder? Alter, schick die. Der dauert ehrlich gesagt e bissel zu lang, gell? Vor die Nosen. Ja, Buam, neie Rund, neies Glück. Pass auf, Kumpel, geh da. Das is der Erste. Oh, Scheiße, hab ich aufs Hirn gehaut. Und ab damit. Jawohl, und drüber. Helft mir! So, du brauchst es am leichtesten. Ja, die plärrt schon wieder. Die plärrt und stöhnt, die dumme Huur. Oh, nehmen wir doch. Vorsicht, die kommen in Horden. Und prügeln auf mich, die Deppen. Mann, jetzt sind wir gleich wieder hinüber. Ja, Leute, ich glaub, die sind hinter mir. Aber so leicht geb ich nicht auf. Scheiße, jetzt hab ich sie erschlungen. So war das nicht. Ja, Leute, heute gehen wir wieder wunderbar vorwärts. Und zwar so gut wie gar nicht. Ja, Sandbacher, antreten. Der Prügel is alle kaputt, gell? Endgültig. Bleibt der da? Der speibt der aus, oder wie? Wer speibt, wird erschlagen. Ja, Fahrer, streng dich an. Der Bock von hier. Scheiße. Der ist fort. Die wieder. Die mit dem Riesensäbel. Scheiße, wieder ein Scheitel gezogen. Normalerweise bin ich der Scheitelzieher. Okay, Leute, der ist fort. Der mag noch. Da flocken sie alle umeinander. Ja, der erledigt, ha? Der kann natürlich wieder alles abwehren. Lass das! Also, bin ich bescheuert, oder wie? Da fällt keiner um. Das wird das. Das war billig. Ja, die prügeln schon wieder, gell? Passt auf! Ah, Fahrer, schieß lieber mal. Hinter euch! Ja, Leit, los die vorn, gell? Die links alle umenanner, aber ich kann kein finishen. Na, Kumpel, weg von der Fahrer. Jetzt, mein ich, sin mer relativ gut dran, oder? Körpersbocker. Wenn mer Glück haben. Scheiße, oder nix? Nein, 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 das ist auch nicht passiert. Ich seh schon, heit machen mer Überstunden. Das Problem sin die Gegner, gell? Die in rauen Mengen daherkommen. Ja, Kumpel, war nix. Bin ich dran. Der Prinz mit dem Säbel. So, der ist fort. Der nächste bitte. Ich mein, irgendwann muss ich schaffen, oder? Moment, finishen. Nicht vergessen. Steht wieder auf, wieder runter. Scheiße, der blöde Fußweger. Ja, ich auch noch. Oh, die Mann geht schlecht aus. Jetzt machen sie ernst. Ja, Fahrer, wie schaut denn aus? Tschüss einmal. Hinter euch! Ja, gute Frau, die sind überall. Nicht nur hinter mir. Ja, Bub, mit der Zunge scheitert gleich wieder. Vorsicht, ich komme. Und der liegt und weg ist er. Der war hurtig. Ich weiß, mich umhaut. Helft mir! Nein, ich hab keine Zeit dafür. Ich wollte die Gegner wegfinishen. Jawohl. Im Moment sind wir noch ganz gut dran, gell? Kann sich allerdings schlagartig ändern. Im wahrsten Sinne. Oh, seht das? Oh Gott. Ja, ich seh schon, alles verpackt da erinnert. Ja gut, dann haben wir wieder gescheitert. Nein, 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 das war so nicht. Ja, Leute, der persische Prinz ist verflucht, gell? Aber eindeutig. Helft mir! Ja, schreit der schon wieder. Ja, das ist erst mal losgegangen. Fahrer, wie schaut denn aus? Die geht mir fremd, gell? So, der ist fort. Den bespringe ich auch noch. Ja, Gegnerlein, Geduld. Jeder kommt dran, gell? Irgendwann einmal. Hinter euch! Ja, Lady, jetzt hat er mich umgehauen. Passt auf! Oh. Helft mir! Der da schlägt mich. So, schnell weg damit. So, siehst du, wie schaut's denn aus? Wer ist der Nächste? Hier doch. Scheiße. Beim Halbieren gestört. Ja, schaut nicht gut aus, gell? Mit der Lebensanzeige. Oh. Da hat er seine Kumpanen umgehauen. Oh, scheiße, Hexenbrucher. Ja, gut. Nein, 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 das ist Und weiter geht's mit der Katastrophen. Es nimmt grad kein Ende, gell? Ah, du siehst, geh da. Scheiße. Oh, doppelten Scheitel gezogen. Ja, sag mal her. Jetzt haben sie's aber eilig. Ein eiliger Tod muss her. Sehr fix. Ja, gut. Sind wir K.O.? Ja, Prinz, wie schaut's denn aus? Lebst du noch oder stirbst du schon? Ich glaub, der stirbt lieber. Nein, nein, nein. Ja, sag mal, ich bin umzingelt und ich bin tot. Scheiße, das geht schon mal gut los. Aber ich muss zugeben, ich bin relativ angeschlagen. Schau dir mal das an. Ich hab kaum noch Energie. Deswegen spring ich da oben. Sei mal vorsichtiger, gell? Aufpassen. Nein, du nicht. Du auch nicht. Da siehst ma schön die Tussen da. Haben wir's gleich, oder? Weg is. Ich hab die nächste. Und jetzt bin ich schon wieder tot, zefix. Ja, sag einmal, ich faile wie die Sau. Und weil's grad so lustig war, gleich nochmal. The day is rising. Ja, geh weg da. Im Grunde ist die gar nicht so schwer. Da darf man sitzen. Scheiße. Ja gut, Künstlerpech. Ja, wie schaut denn aus? Hab noch Lust? Ich probier's nochmal. The day is rising. No. Mein Gott, ist die lästig. Pass auf. Minen. Nein, oder verkehrt. Okay, her da. Ja, sag einmal. Tot bin ich reingedroschen. Scheiße, da bin ich K.o. gegangen. Ja gut, Freunde, andere Taktik. Ich weiß ja nicht. Nehmen wir die Bomben her oder den Brenner? Wobei der Brenner nicht viel ausmachen tät. Scheiße, was tu ich jetzt? Gottes Willen, schau mal den noch. Ey, der Riesending, mag du Affe. Alter, schick die. Ja, dieser hinten. Gott, runnergehauen. Ja, klappt das, ha? Ja, der Große, gell? Der kann ein bissel lästig werden. Ja, gut. Scheiße.